Es ist an der Zeit, den Umgang mit der Akustik neu zu erfinden. Wie würde eine optimale akustische Lösung aussehen? Stellen Sie sich zunächst ein faserfreies, schallabsorbierendes Material vor, mit einem Schalldämpfungskoeffizienten von 1. Stellen Sie sich dann ein Material vor, das beständig gegen Feuchtigkeit und Nässe ist. Dazu ein Material, das mit flammhemmenden Additiven hergestellt wird. Stellen Sie sich schließlich vor, dass dieses Material als Gesamtlösung Kosten einspart. Nun hören Sie auf, es sich vorzustellen und glauben Sie daran. Sealed Air präsentiert den schalldämpfenden Polyethylenschaum WISPA, ein innovatives, akustisches Material. WISPA-Produkte sind strukturell unabhängige, einfach zu verwendende Polyethylenschäume. Traditionelle akustische Materialien absorbieren Feuchtigkeit, was die Leistung schwerwiegend beeinträchtigt. Um dies zu kompensieren, werden diese Materialien üblicherweise hinter einer Feuchtigkeitssperre aus Kunststoff platziert, manchmal sogar in Plastiktüten. Dies löst das Feuchtigkeitsproblem, lässt aber keine ausreichende Schallabsorption des Materials mehr zu. WISPA-Schäume sind von Natur aus beständig gegen Nässe und Feuchtigkeit, sodass keine zusätzlichen Feuchtigkeitssperren nötig sind. Das Material kann so den Schall optimal absorbieren. Dadurch werden die Kosten für Ihre akustische Gesamtlösung ohne Kompromisse bei der Leistung reduziert. Faserfreie WISPA-Schäume sind leicht zu verarbeiten und lassen sich einfach in nahezu jede beliebige Form bringen. Vielleicht am eindrucksvollsten ist aber die Schallabsorption des WISPA-Schaums. Mit einem Schalldämpfungskoeffizienten von 1 bietet das WISPA-Material eine überlegene akustische Leistung. Einfach zu verwenden, einfach zu installieren, feuchtigkeitsbeständig, überlegene akustische Leistung, reduzierte Kosten der Gesamtlösung. Mit WISPA-Schäumen sind die Möglichkeiten endlos. Es ist an der Zeit, Ihren Umgang mit der Akustik neu zu erfinden. WISPA-Schaum – denn in der Ruhe liegt die Kraft. WISPA-Schaum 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 Vielen Dank.